Amém. Irmãos, estamos falando sobre a vontade de Deus nesses dias. Ja, Geschwister, wir haben in den letzten Tagen und Wochen über den Willen Gottes gesprochen. Eu fui procurar em Deus a palavra para hoje. Und ich bin vor Gott getreten und habe für das Wort für heute gesucht und für ihn gefragt. E eu não posso pregar outra coisa hoje. Und ich kann nichts anderes heute predigen. Eu vou pregar sobre a graça de Deus. Und ich werde über die Gnade Gottes predigen. Eu creio que a vontade de Deus para cada um de nós é vivermos debaixo da graça de Deus. Und ich glaube ganz fest daran, dass der Wille Gottes für jeden Einzelnen von uns ist, dass wir unter seiner Gnade leben. Sabe, mesmo que nós não entendemos todas as circunstâncias na nossa vida, Wisst ihr, selbst wenn wir nicht immer alle Umstände in unserem Leben verstehen, quando o sofrimento é real, und wenn das Leid wirklich ist, quando a aparente injustiça é real, und wenn die offensichtliche Ungerechtigkeit wirklich ist. scheinbar. Scheinbar? Kein Problem. Nós precisamos ter uma convicção forte dentro de nós. Haben wir dennoch eine starke Überzeugung in uns. Deus é bom. Gott ist gut. Eu não falei isso por acaso. Und ich habe das nicht einfach nur so gesagt. Eu não falo que Deus é bom como uma frase de efeito. Und ich sage nicht, Gott ist gut, um einfach nur so einen Satz vor mich hin zu sagen. Na hora da tribulação, na hora do problema, na hora do desafio, na hora da dor, você e eu precisamos ter uma convicção forte que Deus é bom. Und in allen Momenten, wo die Probleme und die Sorgen und die Ängste und alles andere über uns hereinbrechen, brauchen wir eine starke Überzeugung in uns, dass Gott gut ist. E hoje eu preciso falar sobre o evangelho da graça de Deus bom. Und heute muss ich darüber sprechen oder möchte ich darüber sprechen über das Evangelium der Gnade Gottes von einem Gott, der gut ist. Esperando inteiramente na graça de Deus que Ele vai me capacitar para te dar luz sobre esse assunto. Und ich vertraue vollkommen auf die Fähigkeit Gottes, dass mir die Fähigkeit gibt, hier so zu predigen, dass du Licht empfängst durch dieses Wort. Porque algumas pessoas nos ouvem falar sobre a graça de Deus Weil einige Menschen hören uns manchmal über die Gnade Gottes sprechen e eles têm medo desse assunto. und sie haben Angst vor diesem Thema. Isso não é de hoje. Und das ist nicht erst seit heute so. Isso é assim, na história da igreja Das ist schon immer so seit der Geschichte der Kirche. e também desde que nós somos videira, sempre tem pessoas sinceras, com zelo pela igreja e pela palavra. Und es ist auch schon so, seit wir Videra sind, seit wir der Weinstock sind, dass es durchaus Menschen gibt, die ehrlich sind für das Wort und für das Wort Gottes. Que amam a Deus, Und die Gott lieben, amam a igreja die Kirche lieben e que sentem uma resistência contra a pregação da graça. Eles sentem uma resistência contra a pregação da graça. Fica aqui ao lado. Ja, danke. Die fühlen einen Widerstand gegen die Gegenwart der Gnade. Então, por exemplo, tem essa ideia que quando nós pregamos a graça, isso é um evangelho barato. Es existiert also diese Idee, dass wenn wir über die Gnade predigen, dann ist das ein sehr billiges Evangelium. Que então a pessoa pode fazer o que quiser porque está debaixo da graça. Das ist so wie, jetzt dürfen wir ja machen, was wir wollen, weil wir sind ja unter der Gnade. Que o evangelho da graça gera pessoas relaxadas. Dass die Gnade, das Evangelium der Gnade, sehr entspannte Menschen produziert. Nee, die sollen entspannt sein, das meine ich damit nicht. Sehr laid back, aber Que o evangelho da graça faz com que dass das Evangelium der Gnade Folgendes macht. Que a pessoa não se preocupa mais com o seu comportamento. Dass die Menschen sich nicht mehr so viel Sorgen machen um ihr Benehmen. Que as pessoas não se preocupam mais com o pecado. Dass die Menschen sich nicht mehr so viel Sorgen machen um die Sünde. Que as pessoas não se preocupam mais em agradar a Deus. Dass die Menschen sich nicht mehr so viel Sorgen machen darum, Gottes Wohlgefallen zu sein. E eu entendo completamente esse medo. Und ich verstehe das auch vollkommen. E eu creio que existem lugares onde existe exagero nesse sentido. Und ich glaube auch daran, dass es Orte gibt, wo es eine absolute Übertreibung dieses Sinns gibt oder dieser Sache gibt. Onde então
não importa de fato o que você faz, wo es vollkommen egal ist, im wahrsten Sinne des Wortes, was du tust. porque o amor de Deus está aí para você. Weil die Liebe Gottes ist ja schließlich für dich da. Então, alguns podem ficar talvez confusos agora. Und vielleicht sind einige von euch auch jetzt ein bisschen verwirrt geworden. Então nós vamos, pela graça de Deus, esclarecer hoje. Amém? Und wir werden das aber durch die Gnade Gottes heute hier klären. Amen. Vamos orar? Lasst uns beten. Quantos honestamente têm o coração aberto para ouvir a palavra de Deus? Wie viele von euch haben ehrlicherweise heute ein offenes Herz, um das Wort Gottes zu hören? Amém? Senhor Jesus, Herr Jesus, te agradecemos wir danken dir pela tua palavra que é viva, que é poderosa. für dein Wort, welches lebendig ist, welches mächtig ist. A tua palavra que nos transforma. Für dein Wort, welches uns verwandelt. Flua a tua palavra com revelação. Und lass dein Wort hier fließen mit Offenbarung unter Toca uns. os nossos corações. Und berühre unsere Herzen. Liberta-nos de Und mentiras. befreie uns von den Lügen. Leva-nos ao equilíbrio bíblico. Und bringe uns zu dem biblischen Gleichgewicht. Que sejamos uma igreja forte na graça. Auf dass wir eine Kirche sind, die stark ist in der Gnade. Que capacitados pela graça vivamos a tua vontade. Und dass wir durch die Gnade befähigt sind, deinem Willen zu tun. Amém. Amen. Aleluia. Aleluia. Deixa eu começar equilibrar ou esclarecer algumas coisas. Lasst mich damit anfangen, dass ich einige Sachen wieder ins Gleichgewicht bringe oder euch erkläre. Então, o evangelho da graça, dizem, é um evangelho barato. Also das Evangelium der Gnade, sagen die Leute, ist ein sehr billiges Evangelium. E quando nós falamos em termos de barato ou caro, Und wenn wir in Begriffen sprechen wie billig oder teuer, nós temos que esclarecer de que ponto de vista é isso. dann müssen wir ganz klar machen, von welchem Standpunkt aus das gesehen oder von welchem Sichtpunkt das aus gesehen ist. Porque para você e eu sermos salvos, Damit ihr und ich gerettet werden können, Deus precisou pagar um preço caríssimo. musste Gott einen riesengroßen Mega-Preis bezahlen. Então, para Deus, com certeza, não foi barato, foi muito caro. Und für Gott war das mit Sicherheit nicht billig, es war sehr teuer. Jesus, o Filho de Deus, Jesus, der Sohn Gottes, abriu mão da sua glória com o Pai, hat seine gesamte Herrlichkeit hergegeben in Gegenwart des Vaters, se tornou homem, ist Mensch geworden ficou debaixo dos cuidados de um casal de jovens simples, und ist unter die Fittiche gekommen von einem jungen Paar, viveu sem pecado e em total obediência a Deus, hat ohne Sünde gelebt, im kompletten Gehorsam Gottes morreu de forma injusta numa cruz que era minha, era sua, und ist ungerechterweise an einem Kreuz gestorben, welches eigentlich deins wäre, es wäre es meins gewesen wäre, morreu de forma cruel e terrível. und ist auf eine sehr grauenhafte und fürchterliche Art gestorben. Com certeza para Deus não foi barato. Und es ist ganz sicher, dass es für Gott nicht billig war. E você nunca vai me ouvir falar isso. Und du wirst mich nie hören, dass ich das sage. Agora, tem outro ponto de vista. Aber es gibt auch einen anderen Standpunkt oder einen anderen Sichtpunkt. Qual que é o preço que você e eu temos que pagar para sermos salvos? Wie hoch ist der Preis oder welches ist der Preis, den ihr und ich bezahlen müssen, um gerettet zu sein? Quanto? Wie viel? Que nível de obediência você tem que ter para ser salvo? Welches Level des Gehorsams musst du erreichen, um gerettet zu sein? Que porcentagem de santidade você deve ter para ser aceito diante de Deus? Wie viel Prozent Heiligkeit musst du erreichen, um vor Gott akzeptiert zu werden? Vai ser um preço barato? Vai ser um preço caro? Qual que é o caminho? Wird es ein billiger Preis sein? Wird es ein teurer Preis sein? Welches ist der Weg? Abre comigo em Efésios capítulo 2, versículo 8 a 10. Öffnen wir bitte im Epheserbrief, Kapitel 2, Vers 8 bis 10. Pessoal, na projeção, se você quiser acompanhar já antes os lugares, tem uma pasta Série Vontade de Deus e um arquivo ali dentro. Ich habe nur ein paar Hinweise für die Leute bei der Projektion gegeben. Pelo preço barato que vocês devem pagar, sois salvos. Denn aus Gnade seid... Você não me ouviu.
Nein. Denn durch den Sorry. billigen Preis, den ihr zahlen müsst, seid ihr gerettet. É isso que está escrito. Es ist das, was dort steht. Porque pela graça sois salvos, Denn aus Gnade seid ihr errettet. mediante a fé. Durch den Glauben. Isto não vem de vós, Und das nicht aus euch. é dom, é presente de Deus. Es ist Gottes Gabe, Gottes Geschenk. Eu quero te falar, eu não prego um evangelho barato. Ich möchte euch gerne sagen, ich werde hier kein billiges Evangelium predigen. Eu prego um evangelho de graça, Ich predige ein Evangelium, ein kostenloses. ja, das Wortspiel, ein kostenloses Evangelium. Graça significa isso. Gnade bedeutet das. Graça significa algo que você recebe mesmo que você não merece. Gnade bedeutet, dass du etwas empfängst, obwohl du es nicht verdienst. É favor imerecido. Es ist ein unverdienter Gefallen, Eine unverdiente Gunst. eine unverdiente Gunst. É um presente. Es ist ein Geschenk. Deus te dá um presente. Er gibt dir ein Geschenk. Então, nesse sentido, eu revogo. Não pregamos um evangelho barato, pregamos um evangelho de graça, gratuito. Und in diesem Sinne weise ich das von mir. Wir predigen hier kein billiges Evangelium, wir predigen hier ein kostenloses Evangelium. Versículo 8 a 10, vamos ler juntos. Im Epheser lesen wir zusammen Vers 8 bis 10 aus dem Kapitel 2. Porque pela graça sois salvos, mediante a fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus. Denn aus Gnade seid ihr errettet durch den Glauben und das nicht aus euch, Gottes Gabe ist es. Não de obras, para que ninguém se glorie. Nicht aus Werken, damit niemand sich rühme. Pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus, para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Denn wir sind seine Schöpfung, erschaffen in Christus Jesus zu guten Werken, die Gott zuvor bereitet hat, damit wir in ihnen wandeln sollen. Você e eu fomos salvos pelo evangelho da graça. Ihr und ich sind gerettet worden durch das Evangelium der Gnade. Agora, nós fomos salvos não para continuarmos viver no pecado. Wir wurden jetzt aber nicht gerettet, damit wir weiterhin in der Sünde leben. Nós fomos salvos para andar nas obras que ele preparou, tá? E falando no versículo 10. Wir sind gerettet worden, damit wir in seinen Werken wandeln. Das steht dort geschrieben. Agora, se você anda nessas obras, isso não te faz mais salvo, o mais santo, o mais aceito diante de Deus. Aber wenn du jetzt in seinen Werken wandelst, macht das dich nicht heiliger, nicht geretteter oder noch mehr akzeptiert vor Gott. Você é aceito unicamente pela graça. Du wirst nur durch die Gnade akzeptiert. Não tem obra nenhuma que te faz aceitável diante de Deus. Es gibt kein Werk, das dazu führen kann, dass du vor Gott akzeptiert wirst. Abre comigo em Gálatas capítulo 3. Öffne mit mir im Galaterbrief, Kapitel 3 bitte. Gálatas 3, do versículo 10 até 14. Brief an die Galater, Kapitel 3, Vers 10 bis 14. Hoje nós vamos ler muita Bíblia. Heute werden wir viel in der Bibel lesen. Fica esperto com sua Bíblia, vai sublinhando. Ja, bleib schön drin in deiner Bibel und Unterstreiche. Unterstreiche. Gálatas 3, versículo 10 a 14, diz assim: Im Galaterbrief, Kapitel 3, Vers 10 steht Folgendes geschrieben. Todos quantos, pois, são das obras da lei, estão debaixo de maldição, porque está escrito: maldito todo aquele que não permanece em todas as coisas escritas no livro da lei para praticá-las. Dort steht geschrieben, denn alle, die aus Werken des Gesetzes sind, die sind unter dem Fluch. Denn es steht geschrieben, verflucht ist jeder, der nicht bleibt in allem, was im Buch des Gesetzes geschrieben steht, um es zu tun. Olha aqui. Schaut mal her. Maldição para todo aquele que não pratica todas as coisas que estão escritas no livro da lei. Verflucht ist jeder, der nicht bleibt in allem, was im Buch des Gesetzes geschrieben steht, um es zu tun. O que sobra para você e para mim? Was bleibt dabei also über für euch und für mich? Só maldição. Nur der Fluch. Não tem ninguém aqui nessa sala
que tenha praticado todos os mandamentos de Deus. Es gibt hier nicht einen in diesem Raum, der alle Gebote Gottes durchführt oder durchgeführt hat. Qual que é a conclusão da Bíblia? Versículo 11. Was ist also der Zusammenschluss oder die Zusammenfassung, was die Bibel sagt im Kapitel 11? E é evidente que pela lei ninguém é justificado diante de Deus, porque o justo viverá pela fé. Dass aber durch das Gesetz niemand vor Gott gerechtfertigt wird, ist offenbar, denn der Gerechte wird aus Glauben leben. O que é lei? Was ist das Gesetz? Lei é tudo aquilo que eu faço para ser aceito diante de Deus. Gesetz ist das, was ich tue, damit ich vor Gott akzeptiert werde. Eu procuro não mentir, Ich versuche nicht zu lügen, não trair, nicht jemanden zu betrügen, não roubar, nicht zu stehlen, não fofocar, nicht zu tratschen, não cobiçar as coisas do meu vizinho. nicht andere Sachen, die Sachen meines Nachbarn zu beneiden. Se eu cumprir tudo, Und wenn ich das alles erfülle, sou abençoado. dann bin ich gesegnet. Se eu falhar em Und wenn ich in einer Sache durchfalle, maldição na cabeça. dann habe ich den Fluch auf meinem Schädel hängen. O que o apóstolo Paulo então conclui? Und was sagt also Apostel Paulus? Wie fasst er das Ganze zusammen? É evidente que pela lei, pelo esforço próprio, ninguém vai ser justificado diante de Deus. Er sagt ganz einfach, es ist offenbar, dass niemand vor Gott gerechtfertigt wird, der nach dem Gesetz Gottes lebt oder beziehungsweise der nicht nach dem Glauben lebt. Porque o justo viverá pela fé. Denn der Gerechte wird aus Glauben leben. Vamos continuar? Wollen wir weitermachen? Versículo 12. Vers 12. Ora, a lei não procede da fé, Das Gesetz aber ist nicht aus Glauben, mas aquele que observar os seus preceitos, por eles viverá. sondern der Mensch, der diese Dinge tut, wird durch sie leben. O Antigo Testamento ensina-nos isso. Und das Alte Testament lehrt uns das. Se você praticar todos os mandamentos, Wenn du alle Gebote aufrechterhältst, então você viverá, você é abençoado. dann wirst du leben, dann wirst du gesegnet. Mas ninguém consegue fazer isso. Aber niemand kann das. Ninguém consegue alcançar o alto padrão de Deus. Und niemand kann diese hohe Vorgabe Gottes erreichen. Nem você que é crente que se esforça pra caramba Und nicht consegue. einmal du, der gläubig ist und der sich total anstrengt, das zu erreichen kann. Alguém certa vez disse: Es hat mal jemand gesagt, a pessoa pode achar que ela é boa, der Mensch kann glauben, dass er gut ist, até que ele começa a se esforçar a ser bom. solange bis er sich anstrengt, gut zu sein. Tente ser bom. Versuch mal, gut zu sein. Tente não pecar o dia inteiro. Und versuch mal, den ganzen Tag lang nicht zu sündigen. Tem gente que acha que consegue, né? Es gibt Menschen, die sogar glauben, dass sie das können. Você não tem espelho em casa. Dann hast du mit Sicherheit keinen Spiegel zu Hause. Todos nós pecamos todos os dias. Weil jeder von uns sündigt jeden Tag. Ninguém poderá ser justificado diante de Deus pelo próprio comportamento. Niemand kann gerechtfertigt sein vor Gott aus seinem eigenen Benehmen heraus. Versículo 13. Vers 13. Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se Ele próprio maldição em nosso lugar. Porque está escrito: maldito todo aquele que for pendurado em madeiro. Christus hat uns losgekauft von dem Fluch des Gesetzes, indem er ein Fluch wurde um unseretwillen. Denn es steht geschrieben, verflucht ist jeder, der am Holz hängt. Versículo 14. Vers 14. Para que a bênção de Abraão chegasse aos gentios em Jesus Cristo, a fim de que recebêssemos pela fé o Espírito prometido. Damit der Segen Abrahams zu den Heiden komme in Christus Jesus, damit wir durch den Glauben den Geist empfingen, der verheißen worden war. A única razão por que você e eu podemos ser abençoados, Der einzige Grund, warum ihr und ich gesegnet werden können oder sein können, a única razão por que somos aceitos, der einzige Grund, warum wir akzeptiert sind, a única razão por que nós podemos dizer somos salvos, und der einzige Grund, warum wir sagen können, wir sind gerettet, é porque Cristo levou sobre si a maldição da lei. weil Christus den Fluch des Gesetzes auf sich genommen hat. E nós recebemos a justiça de Deus que está em Cristo. Und wir haben die Gerechtigkeit Gottes erreicht, die in Christus Jesus ist. Leia tudo aquilo que você e eu tentamos fazer para Deus, para conquistar o seu favor.
Gesetz ist das, was ihr und ich versuchen zu tun, um sein Wohlwollen zu erreichen. Mas a graça diz assim: Aber die Gnade sagt, você jamais poderia fazer isso. das kannst du gar nicht tun. Então Deus fez por você. Deshalb hat Gott es für dich getan. Cristo foi no seu lugar. Jesus Christus ist an deine Stelle getreten. E quando Deus olha para você, hoje ele vê Cristo. Und wenn Gott dich ansieht, dann sieht Christus in dir. E aí, então, às vezes, a ideia é que no Evangelho da Graça o homem seja no centro. Und dann ist es manchmal so, dass die Idee manchmal aufkommt, dass im Evangelium der Gnade der Mensch das Zentrum ist. Deus faz tudo pelo homem. Gott macht alles für den Menschen. E aí, então, o homem pode viver sua vida como quiser. Und dann kann der Mensch sein Leben so leben, wie er will. Ele pode procurar os seus próprios sonhos. E aí ele tem genie na lâmpada que se chama Jesus para realizar seus pedidos. Und kann sein Leben aus eigener Kraft bestimmen und hat so einen kleinen Geist in einer Lampe, der sich Jesus Christus nennt, den er ruft, wenn er ihn braucht. Então, o homem no centro. Also der Mensch im Zentrum. Os sonhos do próprio homem no centro. Die eigenen Träume des Menschen im Zentrum. Nada poderia ser mais longe daquilo do que a Bíblia diz. Und es könnte gar nicht weiter davon entfernt sein, von dem, was die Bibel sagt. Nós não fomos salvos para vivermos os nossos sonhos. Wir sind nicht gerettet worden, damit wir unsere Träume leben. Nós não fomos salvos para vivermos para nós mesmos. Und wir sind auch nicht gerettet worden, damit wir für uns selbst leben. Fomos salvos para vivermos para Deus. Wir wurden gerettet, damit wir für Gott leben. E glória a Deus que você disse glória a Deus. Und wenn du sagst, alle Ehre dem Herrn, alle Herrlichkeit dem Herrn, dann gibst du alle Herrlichkeit dem Herrn. Porque quando você não crê no evangelho da graça, Weil wenn du nicht an das Evangelium der Gnade glaubst, você crê na glória do homem. dann glaubst du an die Herrlichkeit des Menschen. Glória ao homem que ele pode ser tão bom para merecer o céu. Herrlichkeit sei dem Menschen, damit er das alles schaffen kann, damit er Ehre sei dem Menschen, weil er es erschaffen kann, in den Himmel zu kommen. Okay. Se você não acredita no evangelho da graça, Wenn du nicht an das Evangelium der Gnade glaubst, você só pode crer no evangelho do esforço próprio. dann kannst du nur an das Evangelium der ich schaff's aus eigener Kraft glauben. E aí não tem glória para Deus. Und dann gibt es dort keine Ehre für den Herrn. E Jesus, na verdade, não precisava morrer na cruz, porque você conseguiria sozinho. Und Jesus hätte auch nicht am Kreuz sterben müssen, weil du hättest es ja alleine geschafft. Vamos abrir Gálatas capítulo 6. Lass uns nochmal den Brief an die Galater öffnen im Kapitel 6. Gálatas capítulo 6, versículo 14 a 15. Galaterbrief, Kapitel 6, Vers 14 und 15. Mas longe esteja de mim gloriar-me, senão na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Von mir aber sei es ferne, mich zu rühmen, als nur des Kreuzes unseres Herrn Jesus Christus, durch das mir die Welt gekreuzigt ist und ich in der Welt. Pois nem a circuncisão é coisa alguma, nem a incircuncisão, mas o ser nova criatura. Denn in Christus Jesus gilt weder Beschneidung noch Unbeschnittensein etwas, sondern eine neue Schöpfung. Quando eu entendo que eu sou salvo unicamente pela obra de Jesus na cruz, Wenn ich verstehe, dass ich nur und einzig dadurch gerettet worden bin, durch das Werk Jesus am Kreuz, eu não posso me gloriar de nada. dann kann ich mich nichts rühmen. Eu não posso fazer assim, ai, fiz bem, consegui. Dann kann ich nicht machen, hast du ja super hingekriegt, habe ich hingemacht, habe ich klasse geschafft. Ninguém vai chegar no céu podendo falar, eu fiz tudo certo, por isso eu mereço entrar aqui. Und niemand wird einmal in den Himmel kommen und sagen können, ich habe alles richtig gemacht, ich verdiene es, hier reinzukommen. Pronto para ler a Bíblia? Fertig, die Bibel zu lesen? Seid ihr bereit? Romanos capítulo 3, versículo 9 a 20. Römerbrief, Kapitel 3, Vers 9 bis 20. Römerbrief, Kapitel 3, Vers 9 bis 20. Que se conclui? Temos nós qualquer vantagem? Não, de forma nenhuma, pois já temos demonstrado que todos, tanto judeus como gregos, estão debaixo do pecado.
Wie nun? Haben wir etwas voraus? Ganz und gar nicht, denn wir haben ja vorhin sowohl Juden als Griechen beschuldigt, dass sie alle unter der Sünde sind. Como está escrito, não há justo nenhum sequer. Wie geschrieben steht, es ist keiner gerecht, auch nicht einer. Não há quem entenda, não há quem busque a Deus. Es ist keiner, der verständig ist, der nach Gott fragt. Todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis, não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Sie sind alle abgewichen, sie taugen alle zusammen nichts. Da ist keiner, der Gutes tut, und da ist auch nicht einer. A garganta deles é sepulcro aberto, com a língua urgem engano, veneno de víbora está nos seus lábios. Ihre Kehle ist ein offenes Grab, mit ihren Zungen betrügen sie. Otterngift ist unter ihren Lippen. A boca eles a têm cheia de maldição e de amargura. Ihr Mund ist voll Fluchen und Bitterkeit. São seus pés velozes para derramar sangue. Ihre Füße eilen, um Blut zu vergießen. Nos seus caminhos há destruição e miséria. Verwüstung und Elend bezeichnen ihre Bahn. Desconheceram o caminho da paz. Und den Weg des Friedens kennen sie nicht. Não há temor de Deus diante de seus olhos. Es ist keine Gottesfurcht vor ihren Augen. Ora, sabemos que tudo o que a lei diz aos que vivem na lei o diz, para que se cale toda a boca e todo mundo seja culpável perante de Deus. Wir wissen aber, dass das Gesetz alles, was es spricht, zu denen sagt, die unter dem Gesetz sind, damit jeder Mund verstopft werde und alle Welt vor Gott schuldig sei. Considerando a sua vida todos os dias e olhando para a lei, só tem veredito, culpado. Und wenn ihr jetzt mal euer ganzes Leben anguckt und versucht mal zu sehen, ob ihr diese Gesetze eingehalten habt, dann gibt es nur einen wirklichen Schuldigen. Culpado? Não, veredito. Gibt es nur eine Gerichtsentscheidung, du bist schuldig. Ach so, Veredito. Okay, Entschuldigung, mein Kein Fehler. problema. Versículo 20. Vers 20. Visto que ninguém será justificado diante dele por obras da lei, em razão de que pela lei vem o pleno conhecimento do pecado. Weil aus Werken des Gesetzes kein Fleisch vor ihm gerechtfertigt werden kann, denn durch das Gesetz kommt Erkenntnis der Sünde. Ninguém é justificado pelo seu próprio esforço. Niemand ist gerechtfertigt durch seine eigene Kraft. Qual que é o propósito da lei? Was ist die Absicht des Gesetzes? Conhecimento do pecado. Die Erkenntnis der Sünde. Precisa enxergar, eu sou pecado, eu preciso da graça. Weil ihr müsst schon erkennen, dass ich ein Sünder bin oder dass ihr Sünder seid, damit ihr die Gnade erlangen könnt. Mas ninguém jamais será aceito por tentar cumprir a lei que ele não consegue cumprir. Aber es kann niemand gerettet werden, indem er versucht, das Gesetz zu erfüllen, welches er nicht erfüllen kann. Vai no versículo 23. Geht nochmal in den Vers 23. Pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. 23. 23. Denn alle haben gesündigt und verfehlen die Herrlichkeit, die sie vor Gott haben sollten. Versículo 24, sendo justificados gratuitamente por sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus. So dass sie ohne Verdienst gerechtfertigt werden durch seine Gnade aufgrund der Erlösung, die in Christus Jesus ist. A única forma de você e eu sermos aceitos diante de Deus é mediante a graça. Die einzige Form, wie ihr und ich akzeptiert werden können vor Gott, ist die Gnade. Vai no versículo 27. Geh mal in den Vers 27. Onde, pois, a jactância foi de todo excluída. Por que lei das obras? Não, pelo contrário, pela lei da fé. Wo bleibt nun das Rühmen? Es ist ausgeschlossen. Durch welches Gesetz? Das der Werke? Nein, sondern durch das Gesetz des Glaubens. Concluímos, pois, que o homem, versículo 28, concluímos, pois, que o homem é justificado pela fé, independentemente das obras da lei. Vers 28 sagt, so kommen wir nun zu dem Schluss, dass der Mensch durch den Glauben gerechtfertigt wird, ohne Werke des Gesetzes. Que significa isso para o nosso dia a dia? Was bedeutet das tagtäglich für uns? Nós não precisamos viver mais debaixo de medo. Wir müssen nicht mehr unter der Angst leben. Não precisamos viver mais debaixo de condenação. Und wir müssen nicht mehr unter der Verurteilung leben. Quando eu fico baseando a aceitação de Deus baseado no meu comportamento, wenn ich die Akzeptanz, meine Akzeptanz vor Gott
auf meinem Verhalten basiere, eu sempre vou ficar na dúvida se eu sou aceito ou não. dann werde ich immer im Zweifel bleiben darüber, ob ich akzeptiert bin oder nicht. Será que hoje fui bom o suficiente? Mag sein, dass war ich heute vielleicht gut genug? Hoje eu já passei da porcentagem de falta de santidade para não ser aceito diante de Deus. Habe ich heute vielleicht schon meine Prozentzahl erreicht in dem Fehlen der Heiligkeit, damit ich akzeptiert bin vor Gott? E quando acontece problema, deve ser Deus me punindo porque eu pequei. Und wenn da ein Problem auftaucht, dann muss es bestimmt Gott sein, der mich da jetzt irgendwie bestraft, weil ich ja gesündigt habe. E se não é você que pensa assim, Und wenn nicht du es bist, der so denkt, talvez tem outros que pensam por você dessa forma. dann gibt es vielleicht andere, die für dich so denken. Já viu, fulano está passando por dificuldade financeira. Hast du schon mal Fulano gesehen? Der hat jetzt echt so finanzielle Probleme. Deve ter pecado escondido na vida dele. Da gibt es bestimmt eine verborgene Sünde in seinem Leben. E aí, tadinho do fulano. So, und jetzt Max Mustermann, armer Kerl. Fiel mir nichts anderes ein. E o cara confessa todos os pecados que ele lembra. Und dieser Typ bekennt jetzt alle Sünden, die er jemals begangen hat, an die er sich erinnern kann. O problema não resolve. Aber das Problem verschwindet dadurch nicht. Aí tem outra pessoa. Und dann gibt es eine andere Person. Não foi você que pecou. Nein, es war nicht du, der gesündigt hast. Foi seu pai que pecou. Es war dein Vater, der gesündigt hat. Não é isso que diz na Bíblia? Ist es nicht das, was in der Bibel steht? Que Deus vai punir até a terceira e quarta geração? Dass Gott diejenigen bestraft oder sogar bis in die dritte und vierte Generation hinein bestrafen wird. Maldição hereditária. Wir reden von einer erblichen Verurteilung. Ein Generationsfluch. Okay, ein Generationsfluch. Mas Cristo já se fez maldição em nosso lugar. Aber Christus ist schon zum Fluch geworden an unserer Stadt. No dia que você aceitou Cristo, encerrou a maldição na sua vida. Und in dem Moment, wo du Jesus Christus angenommen hast, ist das Thema Anschuldigung in deinem Leben Schluss. Não importa quem pecou. Es ist vollkommen egal, wer gesündigt hat. Importa quem morreu na cruz por você. Es ist wichtig, wer für dich am Kreuz gestorben ist. Abre comigo em Atos capítulo 20. Öffnet mir bitte mal einmal in der Apostelgeschichte, Kapitel 20. Outra coisa típica que é pensado é que o evangelho da graça então vai gerar pessoas sem compromisso. Eine andere typische Sache, die oft gesagt oder gedacht wird, wenn wir über das Evangelium der Gnade sprechen, ist, dass wir Menschen haben, die keine Verbindlichkeit haben. Pessoas que não estão dispostas a servir a Deus. Die nicht bereit sind, Gott zu dienen. Pessoas que vão negociar com o pecado. Und die Menschen, die werden versuchen, eine Verhandlung zu führen über ihre Sünden. Tem grande pecador na Bíblia. Es gibt einen großen Sünder in der Bibel. Ele se chama Paulo. Der heißt Paulus. Ele se tornou grande apóstolo. Und er ist ein großer Apostel geworden. Ele foi se tornar grande pregador do Evangelho da Graça. Und er ist zu einem großen Prediger des Evangeliums der Gnade geworden. Eu conheço acho que eu conheço ninguém que viveu tão radical para Deus como Paulo. Und ich glaube, ich kenne niemanden, der so radikal für Gott gelebt hat wie Paulus. Mas não foi o evangelho da ameaça que levou Paulo a isso. Aber es war nicht das Evangelium der Bedrohung, die Paulus dazu gemacht hat. Não foi o evangelho de fazer pressão, você tem que merecer sua salvação, você tem que fazer por onde. Und es war auch nicht das Evangelium des Drucks, wo gesagt wird, du musst das jetzt so tun und wenn du nicht, dann wo willst du sonst Erlösung finden? Atos 20, versículo 18 a 24. Apostelgeschichte, Kapitel 20, Vers 18 bis 24. E quando se encontraram com ele, disse-lhes: Vós bem sabeis como foi que me conduzi entre vós em todo o tempo, desde o primeiro dia em que entrei na Ásia. Dort steht geschrieben, und als sie zu ihm gekommen waren, sprach er zu ihnen, ihr wisst, wie ich mich vom ersten Tag an, als ich Asia betrat, die ganze Zeit unter euch verhalten habe. Isso aqui já é no final das viagens de Paulo. Das ist hier schon am Ende der Reisen von Paulus. E ele vai falando. Und er sagt dort:
Versículo 19. Vers 19. Servindo ao Senhor com toda a humildade, lágrimas e provações que pelas ciladas dos judeus me sobrevieram. Dass ich dem Herrn diente mit aller Demut unter vielen Tränen und Anfechtungen, die mir widerfuhren durch die Nachstellungen der Juden. Jamais deixando de vos anunciar coisa alguma proveitosa e de vou-la ensinar publicamente e também de casa em casa. Und wie ich nichts verschwiegen habe von dem, was nützlich ist, sondern es euch verkündigt habe und euch gelehrt habe, öffentlich und in den Häusern. Testificando tanto a judeus como a gregos o arrependimento para com Deus e a fé em nosso Senhor Jesus Cristo. Indem ich Juden und Griechen die Buße zu Gott und den Glauben an unseren Herrn Jesus Christus bezeugt habe. E agora, constrangido em meu espírito, vou para Jerusalém, não sabendo o que ali me acontecerá. Und siehe, jetzt reise ich gebunden im Geist nach Jerusalem, ohne zu wissen, was mir dort begegnen wird. Senão que o Espírito Santo, de cidade em cidade, me assegura que me esperam cadeias e tribulações. Außer, dass der Heilige Geist von Stadt zu Stadt Zeugnis gibt und sagt, dass Fesseln und Bedrängnisse auf mich warten. O apóstolo Paulo está dando testemunho sobre a vida dele. Und der Apostel Paulus legt hier ein Zeugnis ab über sein Leben. Em lágrimas, In Tränen, em provações, unter Versuchung, unter Versuchung, unter Anfechtung. Eu não fui relaxado. Ich war nicht entspannt. Ja, doch entspannt war er, aber Ja. nee, doch sorgenfrei war er auch. Aber hätte ich jetzt, Nachlässig. nachlässig. Eu não vivi minha vida de qualquer forma. Ich habe mein Leben nicht einfach nur so gelebt. Eu preguei toda a palavra de Deus. Ich habe das gesamte Wort Gottes gelebt. Eu preguei publicamente. Und ich habe es öffentlich Eu gepredigt. fui de casa em casa. Und ich bin von Haus zu Haus gegangen. Eu fiz trabalho diligente. Und ich habe eine intelligente, eine schlaue Arbeit getan. Eu estou sendo levado pelo Espírito para ir para Jerusalém. Und ich bin durch den Heiligen Geist dafür geführt worden, nach Jerusalem zu gehen. Eu sei que vai vir tribulações, vai vir cadeias, vai vir problema. Und ich weiß, dass dort Fesseln und Bedrängnisse auf mich warten, dass dort Probleme kommen werden. Resposta dele, versículo 24. Und seine Antwort im Vers 24. A postura do apóstolo Paulo. Und das ist die Haltung. Die Haltung vom Apostel Paulus. Porém, em nada considero a vida preciosa para mim mesmo, contanto que complete a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus, para testemunhar o evangelho da graça de Deus. Aber auf das alles nehme ich keine Rücksicht. Mein Leben ist mir auch selbst nicht zu teuer, wenn es gilt, meinen Lauf mit Freuden zu beenden und den Dienst, den ich von dem Herrn Jesus empfangen habe, nämlich das Evangelium der Gnade Gottes zu bezeugen. O apóstolo Paulo suportou tamanha opressão, perseguição, problema. Und der Apostel Paulus hat so viel Druck, so viel Verfolgung, so viele Probleme durchgehalten. Porque ele viu a graça de Deus. Weil die Gnade Gottes gesehen hat. E sabia que ele tinha uma missão de pregar o evangelho da graça de Deus. Und weil wusste, dass eine Mission hat, und zwar das Evangelium der Gnade Gottes zu predigen. Constrangidos pela graça, se tornou proclamador da graça. Beschämt durch die Gnade ist er zu einem Erklärer, zu einem Ausrufer der Gnade geworden. Veja, ninguém aqui vai te ensinar que pela graça você pode viver de qualquer forma. Sieh mal, niemand hier wird dir sagen, durch die Gnade wirst du dein Leben jetzt egal wie auf deine Art leben dürfen. Mas você também jamais vai ouvir me dizer. Aber du wirst mich auch nie sagen hören, que pelo seu próprio esforço será aceito diante de Deus. Dass du es durch deine eigene Kraft schaffen wirst, akzeptiert vor Gott zu sein. A única razão pela qual você é aceito e abençoado é por causa da graça. Und der einzige Grund, warum du akzeptiert und gesegnet bist, ist durch die Gnade. Paulo está falando. Paulus sagt: Porém, em nada considero a minha vida preciosa para mim mesmo. Sagt dort: Mein Leben ist mir auch selbst nicht teuer. Eu não me importo mais com meus próprios desejos, meus próprios sonhos. Ich interessiere mich nicht mehr für meine eigenen Wünsche, für meine eigenen Träume. Não estou procurando agradar a mim mesmo.
Und ich will auch nicht mich selbst zufriedenstellen. Eu não vivo para mim mesmo. Und ich lebe auch nicht für mich selbst. Não estou buscando uma vida confortável. Und ich suche auch kein komfortables Leben. Não estou buscando fazer uma campanha para receber a bênção. Und ich werde auch nicht losgehen, um eine Kampagne zu machen, um den Segen zu empfangen. Eu vivo para o ministério pelo qual fui chamado. Ich lebe für den Dienst, zu dem ich gerufen wurde. Eu tenho serviço a fazer. Ich habe einen Dienst zu tun. Eu vivo para testemunhar o evangelho da graça de Deus. Ich lebe, um Zeugnis abzulegen über das Evangelium der Gnade von Jesus Christus. Uau! Wow. Não me importa o que acontece comigo. Es ist mir vollkommen egal, was mit mir passiert. Podem me levar preso, Ihr könnt mich gerne einsperren, podem me bater, ihr könnt mich schlagen, podem me matar. ihr könnt mich umbringen, Eu vou anunciar o evangelho da graça. aber ich werde das Evangelium der Gnade predigen. É isso que Paulo faz. Und das ist das, was Paulus tut. É isso que ele disse. Und das, was sagte. O que levou o apóstolo Paulo até uma postura tão radical? Und was hat den Apostel Paulus zu einer so radikalen Haltung bewegt? Porque ele não apenas ouviu falar da graça, ele experimentou da graça. Weil er nicht einfach nur irgendwie von der Gnade gehört hat, er hat sie erfahren Ele entendeu a graça. und er hat sie verstanden. Quem entende a graça vive de forma radical para Deus. Und wer die Gnade verstanden hat, lebt auf eine sehr radikale, extreme Weise für Gott. Quem quiser usar a graça para viver no pecado não entendeu nada da graça. Und wer die Gnade benutzen möchte, damit er in der Sünde leben kann, hat von der Gnade nichts verstanden. Graça não é licença para pecar, graça é capacitação para vencer o pecado. Die Gnade ist keine Erlaubnis, um zu sündigen. Die Gnade ist die Fähigkeit, die Sünde zu besiegen. Romanos capítulo 6, versículo 1 a 4. Im Römerbrief, Römerbrief Kapitel 6, Vers 1 bis 4. Romanos 6, versículo 1 a 4. Römerbrief 6, Vers 1 bis 4. Que diremos, pois? Permaneceremos no pecado para que seja a graça mais abundante? Was wollen wir nun sagen? Sollen wir in der Sünde verharren, damit das Maß der Gnade voll werde? De modo nenhum. Como viveremos saindo no pecado, nós, os que para ele morremos? Das sei ferne. Wie sollten wir, die wir in der Sünde gestorben sind, noch in ihr leben? Ou porventura ignorais que todos nós que fomos batizados em Cristo Jesus fomos batizados na sua morte? Oder wisst ihr nicht, dass wir alle, die wir in Christus Jesus hineingetauft sind, in seinen Tod getauft sind? Fomos, pois, sepultados com ele na morte pelo batismo, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória de Deus, assim também andemos nós em novidade de vida. Wir sind also mit ihm begraben worden durch die Taufe in den Tod, damit, gleich wie Christus durch die Herrlichkeit des Vaters aus den Toten auferweckt worden ist, so auch wir in einem neuen Leben wandeln. Você nunca poderá ser aceito diante de Deus pelo seu próprio comportamento. Du kannst nie vor Gott akzeptiert werden durch dein eigenes Benehmen. Mas a aceitação de Deus jamais pode ser desculpa para se comportar de forma pecaminosa. Aber die Akzeptanz Gottes kann nicht oder sollte nicht oder darf auf gar keinen Fall dazu benutzt werden, in einer sündigen Art und Weise zu leben. Constrangidos pela graça, Beschämt durch die Gnade tocados pelo amor de Deus, und berührt durch die Liebe Gottes, nós queremos agradar a Deus. wollen wir Gott zu Wohlgefallen sein. Veja, na graça eu não quero agradar a Deus para ser aceito. Seht mal, in der Gnade ist es so, dass ich nicht Gott wohlgefallen möchte, damit er mich akzeptiert. Eu quero agradar a Deus porque Ele já me aceitou, porque Ele já me amou tanto. Weil ich möchte ihm gerne zu Wohlgefallen sein, weil er mich schon akzeptiert hat, weil er mir schon mir so viel gegeben hat. Eu quero andar de forma prática na santidade. Und ich möchte in einer praktischen Art und Weise in der Heiligkeit leben. Mas eu não faço isso para tentar merecer a salvação. Aber ich mache das nicht, damit ich die Rettung verdiene. Eu faço porque eu já fui salvo. Ich mache das, weil ich schon gerettet wurde. Algumas pessoas acham que quando nós falamos com toda a convicção que somos salvos,
Einige Personen glauben, wenn wir sagen aus ganzer Überzeugung, dass wir schon gerettet worden sind, que isso é muito arrogante. dann ist das sehr arrogant. Mas tem nada mais humilde do que você poder dizer que é salvo. Aber es gibt nichts Bescheideneres zu sagen, als zu sagen, dass du gerettet worden bist. Que não tem a ver com o seu comportamento, só tem a ver com a obra de Cristo na cruz. Weil es hat nichts mit deinem Benehmen zu tun, sondern es hat etwas mit dem Werk Jesus Christus am Kreuz zu tun. Se você disser, eu não sei se eu sou salvo, se você disser que você não sabe se é salvo ou não, wenn du sagst, dass du nicht weißt, ob du gerettet bist oder nicht, você está falando, eu não sei se o sacrifício de Jesus na cruz foi suficiente para me salvar. dann sagst du quasi, ich weiß nicht, ob das ausreichend war, das Opfer von Jesus Christus dort am Kreuz, ob das gereicht hat, um mich zu retten. Aquilo que ele fez, mais aquilo que eu fiz, não sei se foi suficiente. Und das, was er getan hat und das, was ich tue, ich weiß nicht, ob das ausreicht, um die Errettung zu erlangen. Você precisa ter uma convicção clara na sua vida. Du musst eine klare Überzeugung in deinem Leben haben. Eu só sou aceito diante de Deus por causa da graça. Und ich bin nur akzeptiert vor Gott durch die Gnade. Quero te convidar a ficar em pé. Und ich möchte dich gerne einladen, dich bitten, dich hinzustellen. Deus odeia o pecado. Gott hasst die Sünde. Deus abomina o pecado. Abomina? Ekelt sich vor der Sünde. Okay. Gott ekelt sich vor der Sünde. Deus puniu o pecado. Gott hat die Sünde bestraft. Lá na cruz em Cristo. Dort am Kreuz in Jesus Christus. Cristo precisou sofrer muito para sermos salvos. Und Jesus Christus hat so viel leiden müssen, damit wir gerettet werden können. Mas ele sofreu também tanto Aber er hat auch so sehr gelitten, para que você e hoje possamos viver sem medo, sem culpa, sem acusação. dass ihr und ich heute hier ohne Angst, ohne Anschuldigung und ohne Sorgen leben können. No dia que você se arrepender dos seus pecados, An dem Tag, wo du dich von deinen, wo du wo du Buße deine getan, Sünden bereust, wo du Buße tust e você coloca a sua confiança em Cristo Jesus, und du dein Vertrauen auf Jesus Christus legst, tudo é apagado, dann ist alles ausgelöscht tudo é perdoado, und alles ist vergeben você é lavado. und du bist gereinigt. Aquela música que nós cantamos, ela é quase verdade. Und die Musik, den Song, den wir vorhin da gesungen haben, der ist fast wahr. Não é que nós seremos alvos como a neve algum dia, nós já somos. Es ist nicht so, dass wir eines Tages weiß sein werden wie der Schnee. Wir sind schon so weiß wie der O Schnee. sangue de Jesus já nos lavou. Und das Blut Jesus Christus hat uns schon gereinigt. O único evangelho que existe é o evangelho da graça. Und das einzige Evangelium, das existiert, ist das Evangelium der Gnade. O único evangelho que pode salvar você e a mim é o evangelho da graça. Und das einzige Evangelium, das euch und mich retten kann, ist das Evangelium der Gnade. E quem compreendeu a graça, compreendeu o amor de Deus. Und, wie bitte? Quem compreendeu a graça e compreendeu o amor de Deus, Und wer die Gnade verstanden hat und die Liebe Gottes verstanden hat, ele não quer viver no pecado. der will nicht mehr in der Sünde leben. Ele quer viver para Deus. Der wird für Gott leben wollen. Fecha seus olhos. Schließt bitte eure Augen. Para viver para Deus, precisamos ser impactados pela graça. Damit wir für Gott leben können, müssen wir durch die Gnade berührt werden. Precisamos ser cativos pelo amor de Und Deus. wir müssen gefangen genommen werden durch die Liebe Gottes. Dia de ceia é dia de celebrarmos a obra de Cristo na cruz. Und an dem Tag, wo wir das Abendmahl feiern, feiern wir die Erinnerung an das, was Jesus am Kreuz getan hat. É o dia de nos lembrarmos, nós somos aceitos. Und dann ist das der Tag, an dem wir uns erinnern, dass wir akzeptiert sind. É pela fé, Durch den Glauben é por meio de Cristo Jesus. und durch Jesus Christus É pela graça. und durch die Gnade. Não vem de obras, Es kommt nicht aus uns selbst oder unsere Taten. é dom de Es Deus. ist eine Gabe Gottes. Aleluia. Halleluja. Vamos orar. Lasst uns beten. Pede para Ele te dar revelação da sua graça e do seu amor. Bitte ihn darum, dass er dir eine Offenbarung gibt über seine Gnade und über seine Liebe. Espírito Santo, Heiliger Geist,
Abra os nossos olhos, Öffne unsere Augen atrai-nos a tua graça, und ziehe uns hin zu deiner Gnade. transforma-nos pela tua graça, Verwandle uns durch deine Gnade. leva-nos a vivermos radical como Paulo viveu, porque ele foi tocado pela tua graça. Und bring uns dazu, so radikal zu leben, wie Paulus es getan hat, aufgrund der Tatsache, dass er deine Gnade kennenlernen durfte. Livra-nos de abusar da tua graça para vivermos no pecado. Und befreie uns davon, dass wir deine Gnade Ausnutzen. ausnutzen wollen, In der Sünde zu verbleiben. Mas nós queremos, pela graça, reinar sobre o pecado. aber wir wollen durch die Gnade über die Sünde regieren. Pela tua graça, nós queremos viver para ti. Und durch deine Gnade wollen wir für dich leben. Pela tua graça, queremos fazer tua vontade. Und wegen deiner Gnade wollen wir deinen Willen tun. Eu proclamo sobre cada de Und nós, ich erkläre über jeden hier heute, der hier ist, aqueles que têm o sangue de Jesus sobre si, diejenigen, die hier das Blut Jesu über sich haben, aqueles que aceitaram o dom de Deus, und diejenigen, für alle diejenigen, die die Gabe Gottes akzeptiert haben, não há mais maldição, da gibt es keinen Fluch. não há mais acusação, Dort gibt es keine Anklage não tem condenação, und keine Verurteilung. porque Cristo já levou sobre si tudo Und isso. weil Jesus Christus schon all dies auf sich genommen hat. O que tem para nós é a aceitação de Deus, Was es für uns gibt, ist es die Akzeptanz Gottes, é o favor de Deus. der Gefallen Gottes. Obrigado, Senhor, Danke, Herr, pela tua maravilhosa graça. für deine wunderbare Gnade. Nós queremos ser como Paulo, que deu a sua vida para cumprir o ministério de pregar o evangelho da graça. Wir wollen so sein wie Paulus, der sein Leben gegeben hat, um den Dienst zu erfüllen, indem er das Evangelium der Gnade gepredigt hat. Amém. Amen.